Schon lange ist Kuhn mit Bandschwadern unterwegs. Doch erst jetzt gibt es ein Modell für den Frontanbau. Was den Merchmax 440F mit geteiltem Band auszeichnet, zeigen wir euch in diesem Top-Agrar-Fahrbericht. Wir haben uns den laut Liste knapp 32.000 € teuren Frontbandschwader zusammen mit einem Merchmax 950 in Oberschwaben im Herbstgras angeschaut. Der Landwirt vor Ort setzt das Frontgerät für weniger Futterverschmutzung und eine höhere Arbeitsbreite des Heckgeräts ein. Das Besondere am Kuhn Merchmax 440F ist das geteilte Band. Damit lässt sich das Futter zu beiden Seiten aufteilen. Die Grundkomponenten des 440F sind mit den Heckvarianten gleich. Die Pickup besteht aus 5 gesteuerten Zinkenreihen mit jeweils 46 Zinken. Die äußeren Zinken stehen in einem Abstand von 2,81 Metern, sodass Kuhn einen mittleren Zinkenabstand von 62 mm erreicht. Da die Welle etwas außenmittig zusätzlich gelagert ist, entsteht hier ein etwas größerer Abstand von 85 mm. Wir konnten aber keine schlechtere Aufnahmequalität feststellen. Die Bandbreite selbst beträgt 90 cm. Davon sind 87 cm wirklich nutzbar. Alle 30 cm ist ein 20 mm hoher Steg aufvulkanisiert. Das Band ist mit einer Leiste verschraubt und lässt sich ohne großen Aufwand tauschen oder auch reparieren. Die Laufrichtung der beiden Bänder lässt sich per kleinem Terminal einfach per Kipphebel wechseln. Beide Bänder lassen sich nach links, nach rechts sowie beide jeweils nach außen laufen. Die Bandgeschwindigkeit stellt man über einen POTI am Terminal ein. In Kombination mit dem Heckbandschwader lassen sich unterschiedlich große Schwaden formen. Dabei überfährt man das Futter in keinem Fall mehr. Der Anbau erfolgt ähnlich wie beim Frontmähwerk. Hydraulikzylinder an Ketten sorgen für die notwendige Entlastung. Die Höhenführung erfolgt über 2 drehbare Teller, welche sich in 1 cm Schritten justieren lassen. Für die Hydraulik ist nur ein einfach wirkendes Ventil mit freiem Rücklauf notwendig. Durch die gleichmäßige Aufteilung vorne nach links und rechts erreicht ein Mittelschwader im Heck ein schön gleichmäßig locker abgelegtes Schwad. Fördert man das Futter mit ganz auseinandergeschwenkten Bändern im Heck nach außen, erreicht man eine möglichst hohe Flächenleistung. Rieselverluste zwischen den beiden Bändern in der Front haben wir bei dem nassen Herbstgras nicht festgestellt. Mit dem eingesetzten Fendt 820 konnten wir ohne Probleme bis zu 18 km/h schnell fahren. Die Sicht auf das Gerät geht auch wegen dem Plexiglas in Ordnung. Ein Manometer zeigt die Belastung der Hydraulik an. Uns hat der Merchmax 440F sehr gut gefallen. Die Konstruktion ist solide, die Bedienung und Wartung einfach. Zudem ist der Schwader vielfältig einsetzbar. Alle Details zum Schwader finden Sie in der Top-Agrar-Ausgabe 1/2023.